Das hier, das ist unsere Auflistung unserer Finanzmittel. Wir verfügen über, sag einmal, ich bin mit dem Teil nimmer weiter. Rudi, kein Angebot. Ach so, wenn Sie natürlich keine Zeit haben, uns ein Angebot zu erstellen, dann akzeptieren wir Ihnen. Und Sie werden uns den ganzen Tag nicht sehen, nur wenn wir Ihnen das Essen bringen. Wir werden euch auch nicht, oder, na. Okay. Hast du den Kugelschreiber schnell da? Nein. Gut. Gibt's jetzt nimmer. Und wir werden Sie auch nicht mit Fragen belästigen. Und jetzt steht da. Fragen belästigen. Also, jetzt kommt die Auflistung. Und das hier, das ist unsere Auflistung unserer Finanzmittel. Wir verfügen über 88.000 Euro, auf die wir jederzeit sofort zu, sag einmal, das ist der Scheiß da mit dem Ekel. Steigen wir nochmal ein. Mein Name ist Rudi und das ist meine Frau, die Petra. Wir hätten gerne eine. Grüß Gott. Ja, ja, wir machen noch eine. Grüß Gott, darf ich noch sagen, das gefällt mir so gut. Liebe Pflasterer, mein Name, liebe Pflasterer und/oder Fliesenleger, mein Name ist Rudi, das ist meine Frau, die Petra. Grüß Gott. Wir. Ich schmeiß mich weg mit dem. Das war der schlechteste ever. Das war der schlechteste ever von meiner Seite. So, läuft, läuft. Klappe, die zweite bitte. Ach so, ach so, ach so. Your job. Und ein bisschen überlegen zwischendurch. Friedhof, Szene 1, Take 2. Und bitte. Grüß Gott. Grüß Gott. Ich hab mich ein bissel verfranst. Können mich Sie. Passt, passt. Geh nochmal raus, geh nochmal raus. Können mich Sie vom Arsch lecken? Geh nochmal 10 Schritt zurück. Grüß Gott. Grüß Gott. Willst du mal kurz machen? Ja, warte, sagen wir mal den ersten Satz nochmal. Okay. Ein bisschen. Entschuldigung, weißt du? Entschuldigung. Entschuldigung. Genau die Sache. Und bitte. Grüß Gott. Hallo, grüß Gott. Das gibt's ja nicht. Jetzt machen wir's nochmal. Grüß Gott. Grüß Gott. Können Sie mir vielleicht sagen, wie ich am schnellsten zum Friedhof komme? Am schnellsten zum Friedhof? Ja. Ja, da gängen Sie jetzt einfach bei der Tür wieder naus. Genau. Und dann einfach 10 Schritt gradaus. Und dann bin ich am Friedhof? Nein, aber auf der Schnellstraße. Werden Sie sehen, das dauert nicht lang. Ja, ganz witzig. Danke. Will der zum Friedhof oder ich? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.